So wagt er's ungeladen. Hagen Tronje, ich kannte dich. Er zieht voran und führt. Greift gleich nach ihren Waffen, Werbel, wenn sie kommen. Ihr wisst, mit List. Es liegt uns selbst daran. Habt ihr denn auch noch Mut, nun ihr sie kennt? Dem Hornisschwarm erlag schon mancherlei. Weiß Etzel etwas? Nein. Und doch wohl, ja. Es ist nur... Was? Auch in der Wüste ehren wir einen Gast. Ist Gast, wen keiner lud. Bei uns sogar der Feind. Vielleicht ist alles nicht nötig. Hier wird König Gunther frei. Und wenn sich in Burgund der Henker findet, so brauche ich die heunschen Rächer nicht. Doch, Königin... Euch halte ich auch dann, was ich euch schwur. Der Nibelungenhort ist euer, wenn er liegt. Ich frage nicht, durch wen er fiel. Auch wenn wir nichts getan? Trotz Etzels Zorn, dein bis zum Tod dafür. Habt ihr die Königin Burgunds gesehen? Die sieht kein Mensch. Auch nicht von ihr gehört. Die wunderlichsten Reden gehen um. Was denn für Reden? Nun, es wird geflüstert, dass sie in einem Grabe haust. Und doch nicht tot? Sie hat es gleich nach dir bezogen, fort in der Nacht, nach Wochen erst entdeckt und nicht mehr wegzubringen. Sie, Brunhild, in Siegfrieds heiliger Ruhestatt. So ist's. Vampir. Am Sarge kauernd. Teufelskünste im Sinn. Kann sein. Allein im Auge Tränen und mit den Nägeln bald ihr Angesicht zerkratzen, bald das Holz. Da seht ihr's selbst. Der König gab Befehl, sie einzumauern, doch eilig setzte ihre graue Amme sich in die Tür. Die treib ich wieder aus. Und meine Mutter schickt mir diese Locke und fügte nicht ein einziges Wort hinzu. So ist's. Sie soll mich mahnen, denke ich mir, dass ich die Brüder nicht zu lange halte. Es mag wohl sein. Sie ist so weiß wie Schnee. Doch hätte sie gewiss nicht dran gedacht, wenn sie ihr Traum nicht so geängstigt hätte, denn sie betrieb die Reise selbst mit Fleiß. Was für ein Traum? Sie sah die Nacht, bevor wir ziehen sollten, alle Vögel tot vom Himmel fallen. Welch ein Zeichen. Nicht? Die Kinder scharrten sie mit ihren Füßen zusammen, wie im Herbst die dürren Blätter. Und ihre Träume gehen immer aus. Das ist ein Pfand. Du jubelst? Sie erschrak und schnitt, als wir zu Pferde steigen wollten, vom greisen Haupt die Locke sich herunter und gab sie mir, wie einen Brief für dich. Nun richtet euch. Das Netz ist schon gestellt. Ich kann dich wohl verstehen. Mutter, fürchte nichts. Mir ist's nur um den Geier. Deine Falken sind sicher, bis auf ihre letzte Feder. Es wäre denn... Doch nein, sie hassen sich. Nun wirst du doch mit mir zufrieden sein. Und wenn du es noch nicht bist, so wirst du es werden, bevor ich dich verlasse. Sag nur an, wie ich die Deinigen begrüßen soll. Mein Herr und König. Stocke nicht. Bedingst nur, wie es dir gefällt. Ich ging bis an das Tor, als ich den alten Dietrich von Bern zuerst empfing und trug das Diadem. Dies war bis jetzt das Höchste, aber heute bin ich zu mehr bereit, damit sie sehen, dass auch der Heune dich zu schätzen weiß. Bis an die fernsten Marken meines Reichs habe ich die Könige vorausgesandt, die mehr aus Wahlen mir dienen als aus Zwang, und Freudenfeuer, die von Berg zu Berg entzündet werden, flammen ihnen zu, dass sie an Etzels Hof willkommen sind und uns, auf welcher Straße sie sich nahen. Soll ich nun auch noch Kronenprobe halten und meinen Purpur einmal wieder lüften? Mein Herr und mein Gemahl, das wäre zu viel. Zu viel vielleicht für sie, doch nicht für dich. Denn du erfülltest mir den letzten Wunsch, der mir auf Erden noch geblieben war. Du schenktest mir den Erben für mein Reich. Und was ich dir im ersten Vaterrausch gelobte, halte ich auch. Du kannst nicht fordern, was ich versagte, seit dein Sohn mir lebt. Und wenn du nichts für dich verlangen magst, so lass mich an den Deinigen beweisen, dass es mir ernst mit dieser Rede ist. Vergönne denn,
dass ich sie nach Verdienst und Würdigkeit empfange und behandle. Ich weiß am besten, was sich für sie schickt, und sei gewiss, dass jeder das erhält, was ihm gebührt, wie seltsam ich das Fest auch richten und die Stühle setzen mag. So sei's. Ich lud ja nur auf deinen Wunsch. Den Vettern, die mich 7 Jahre verschmähen, kann ich im achten, wie sie mich entbehren. Drum ordne alles, wie es dir gefällt. Wenn du mein halbes Reich verschwenden willst, so steht's dir frei. Du bist die Königin. Mein Herr und König, edel bist du stets mit mir verfahren, doch am edelsten in dieser Stunde. Habe Dank dafür. Um eins nur bitte ich dich. Lass mich deiner Huld den alten Dietrich von Bern empfehlen, wenn du ihn ehrst, so tust du, was mich freut. Es soll geschehen, und das von Herzen gern. Die Herren von Thüringen und Dänemark schickt dich hinab, die Gäste zu begrüßen. Doch Dietrich zog aus freien Stücken mit. Er wird sie kennen. Nein, er kennt sie nicht. Sie ehren oder fürchten. Auch nicht, nein. Dann ist es viel. Weit mehr noch, als du glaubst. Denn sie, es sind 3 Freie auf der Welt. 3 Starke, welche die Natur, wie es heißt, nicht schaffen konnte, ohne Mensch und Tier vorher zu schwächen und um eine Stufe herabzusetzen. 3. Der erste ist, vergib, er war. Der zweite bin ich selbst. Der dritte und der mächtigste ist er. Dietrich von Bern? Das ahnt ich nicht. Er schwört sein Lob so ab wie andere ihre Schande, und er würde die Taten gern verschenken wie die Beute, wenn sich nur Nehmer fänden. Doch so ist's. Und dennoch, über alle Menschenkind und dein Vasall? Ich selbst erschrak, als er mit abgelegter Krone vor mich trat und seinen Degen senkte. Was ihn trieb, das weiß ich nicht. Allein er dient mir treuer wie viele, die ich überwand im Felde. Und schon 7 Jahre? Seltsam. Errätst auch du ihn nicht? Er ist ja Christ wie du. Und eure Bräuche sind uns fremd und unverständlich. Kriecht doch manche von euch in Höhlen und verhungert da. Wenn ihm kein Rabe Speise bringt, er klettert in heißer Wüste schroffe Felsenklippen und horstet drauf, bis ihn der Wirbelwind herunterschleudert. Heilige und Büßer, doch Dietrich trägt ein Schwert. Gleich viel. Ich möchte ihm endlich danken, und mir fehlt die Gabe, die er nimmt. Tust du für mich. Du bist uns noch das erste Lächeln schuldig. Schenk's ihm. Du sollst mit mir zufrieden sein. Nun hab ich Vollmacht. Sie ist weit genug. Er braucht mir nicht zu helfen. Ich vollbringe es schon allein, wenn er mich nur nicht hindert. Und dass er mich nicht hindert, weiß ich jetzt. Fürstin, es flammt schon von den nächsten Bergen. Die Nibelungen nahen. Da sind wir denn. Hier sieht's ja prächtig aus. Was ist das für ein Saal? Der ist für euch. Du wirst ihn noch vor Abend kennenlernen. Er hat für mehr als 1000 Gäste Raum. Wir glaubten auch, in keiner Bärenhöhle zu sitzen, weil wir nicht vom Rauch mehr leiden wie unsere Väter in der alten Zeit. Doch das ist ganz was anderes. Hütet euch, den asiatischen Schwäher einzuladen. Der schickt sein Pferd in euer Prunkgemach und fragt euch dann, wo Obdach ist für ihn. Herr Etzel sagt, die Völker denken sich den König wie das Haus, worin er wohnt. Drum wendet er auf dieses all die Pracht, die er an seinem Leibe stolz verschmäht. Dann denken sie sich ihn mit so viel Augen, als ihnen Fenster hier entgegenfunkeln und zittern schon von fern. Doch hat er recht. Da kommt die Königin. Noch immer schwarz.
Seid ihr es wirklich? Sind das meine Brüder? Wir glaubten schon, es käme ein Feind gezogen. So groß ist euer Tross. Doch seid gegrüßt. Herr Dieterich, mir trug der König auf, euch Dank zu sagen, dass ihr seine Gäste empfangen habt. Ich sag euch diesen Dank. Man grüßt die Herren anders als die Mannen. Das ist ein Zeichen wunderlicher Art, das manchen dummen Traum zu Ehren bringt. Auch du bist da? Wer hat denn dich geladen? Wer meinen Herrn lud, der lud auch mich. Und wem ich nicht willkommen bin, der hätte auch die Burgunden nicht entbieten sollen. Denn ich gehör zu ihnen wie ihr Schwert. Dich grüße, wer dich gerne sehen mag. Was bringst du mir, dass du es von mir erwartest? Ich habe dich des Abschieds nicht gewürdigt. Wie hoffst du jetzt auf freundlichen Empfang? Was sollte ich dir wohl bringen als mich selbst? Ich trug noch niemals Wasser in das Meer und sollte neue Schätze bei dir häufen? Du bist ja längst die Reichste von der Welt. Ich will auch nichts als das, was mir gehört. Wo ist's? Wo blieb der Hort der Nibelungen? Ihr kommt mit einem Heer. Es war wohl nötig, ihn herzuschaffen. Liefert ihn denn aus? Was fällt dir ein? Der Hort ist wohl bewahrt. Wir wählten einen sicheren Ort für ihn, den einzigen, wo es keine Diebe gibt. Er liegt im Rhein, wo er am tiefsten ist. So habt ihr das nicht einmal gut gemacht, was doch noch heute in eurem Willen steht. Dich, sagst du, hielt man nötig für die Fahrt und nicht den Hort. Ist das die neue Treue? Wir wurden auf das Fest der Sonnenwende geladen, aber nicht zum jüngsten Tag. Wenn wir mit Tod und Teufel tanzen sollen, so sagte man's uns nicht zur rechten Zeit. Ich frage nicht für mich nach diesen Schätzen. Ich habe an meinem Fingerhut genug. Doch Königinnen werden schlecht geachtet, wenn ihre Morgengabe gar nicht kommt. Wir trugen allzu schwer an unserem Eisen, um uns auch noch mit deinem Gold zu schleppen. Wer meinen Schild und meinen Panzer wiegt, der bläst das Sandkorn ab und nicht hinzu. Ich bin hier noch die Brautgeschenke schuldig. Doch das ist Etzelsache, meine nicht. So legt denn ab und folgt mir in den Saal. Er wartet längst mit Ungeduld auf euch. Nein, Königin, die Waffen nehme ich mit. Ihr wollt in Waffen vor den König treten? So hat euch ein Verräter auch gewarnt, und kennt ich ihn, so sollt er selbst erleiden, womit er euch aus Hinterlist bedroht. Ich bin der Mann. Ich, Dietrich Vogt von Bern. Das wird dich keinem glauben als euch selbst. Ich weiß, worauf du sinnst, und bin gegangen, es zu verhüten. Und was wäre denn das? Wenn du den Wunsch in meiner Seele kennst, den du als Mann und Held verdammen darfst, so nenn ihn mir und schilt mich, wie du magst. Doch wenn du schweigen musst, weil du nicht wagst, mich eines Unrechts zu beschuldigen, so fordere diesen ihre Waffen ab. Das braucht er nur zu tun. So hat er sie. Ich stehe dir für sie ein. Für Etzel auch? Dass er die Doppelschmach nicht grimmig rächt? Herr Etzel war noch nimmer in Burgund. Und wenn du selbst es ihm noch nicht verrätst, so weiß er viel, was Brauch ist unter uns. Ein jeder wählt sein Zeichen, wie er will. Ihr tretet unter dem des Blutes ein. Doch merkt euch, wer da trotzt auf eigenen Schutz, der ist des Fremden quitt und damit gut. Wir rechnen immer nur auf uns allein und achten alles Übrige gering. Ich werde selbst das Salzfass überwachen, damit kein Zank entsteht. Du kennst sie nicht und wirst noch viel bereuen. Herr Markgraf, stellt euch doch als Blutsfreund vor. Da sieht sie gleich, dass wir ein friedliches Geschäft betreiben, denn Hochzeitsstifter suchen keinen Streit. Ja, Königin, wir gehen zwar in Eisen, allein wir haben Minnewerk gepflogen und bitten dich, den neu geschlossenen Bund, der Giselher vereint mit Rüdigers Tochter, mit deinem Segen zu bekräftigen. Ist so, mein Giselher? Und kann's so sein? Ja, Schwester. Ja. Ihr seid vermählt. Verlobt.
die Hochzeit erst, wenn du gesegnet hast. Jetzt aber scheint mir, wird es endlich Zeit, zu Hof zu gehen. Was sollen wir uns länger begaffen lassen? Ich geleite euch. Herr Rüdiger! Gedenkt ihr eures Schwurs? Die Stunde naht, wo ihr ihn lösen müsst. Herr Etzel ist ein Mann nach meinem Sinn. Mir kam es vor, als wäre er angebunden und hätte uns nur darum nicht begrüßt. So war es auch. Sein Weib hat ihm gewehrt, hinabzusteigen. Doch das brachte er reichlich durch seine Milde wieder ein. Ich dachte an meinen Hund, als er so überfreundlich die Hand uns bot. Der wedelt immer doppelt, wenn ihn sein Strick verhindert, mir entgegenzuspringen bis zur Türe. Nun, Freunde, verlangt euch nicht ins Nachtquartier. Alles steht schon längst bereit. Wir übernahmen die Wacht. Wer sah noch solche Gäste? Was meinst du? Nimmer wird's mit Etzels Willen geschehen, dass man uns die Treue bricht. Denn er ist stolz auf seine Redlichkeit. Er freut sich, dass er endlich schwören kann. Und füttert sein Gewissen umso besser, als er so viele Jahre hungern ließ. Doch sicher ist der Boden nicht. Er dröhnt, wohin man tritt. Und dieser Werbel ist der Maulwurf, der ihn heimlich unterwühlt. Oh, der ist falsch wie's erste Eis. Auch wollen wir überall des zahmen Wolfs gedenken, der plötzlich unterm Lecken wieder beißt. Was nicht im Blut liegt, hält nicht vor. Ihr schöpft noch frische Luft? Ich will einmal die Lerche wieder hören, König. Die erwacht erst mit der Morgenröte. Bis dahin jag ich die Eule und die Fledermaus. Ihr wollt die ganze Nacht nicht schlafen gehen? Nein. Dann wache ich mit euch. Mich doch. Wir sind genug und stehen euch gut für jeden Tropfen Blut. Kriecht in euer Bett, wie's Zechern ziemt. Ihr ruft? Seid unbesorgt. Es wird euch keiner rufen als der Hahn. Dann gute Nacht. Der ahnt noch immer nichts. Doch, er ist nur zu stolz, es zu bekennen. Nun, er wäre auch blind, wenn er es nicht sähe, wie sich die Gesichter um uns verdunkeln. Und die Besten eben am meisten. Komm, setz dich nieder. Fängt's hinter dir zu trippeln an, so huste, dann wirst du's laufen hören. Denn sie werden als Mäuse kommen und als Ratten gehen. Siehst du, dort sitzen sie. Sie sehen nicht aus, als wollten sie zu Bett. Und wenn ich winke, stürzt meine ganze Schar heran. Wie groß ist die? An 1000. Geh, dass sie sich nicht regen. Tun die deinen dir plötzlich wieder leid? Du blöder Tor. Die Klatsch der Tronja, die allein zusammen, indes der Spielmann seine Fiedel streicht. Du kennst die Nibelungen nicht. Hinweg. So geht's nicht mehr. Nein, das vom Totenschiff, das letzte, wie der Freund den Freund ersticht und dann die Fackel. Das geht morgen los. Mein Freund, wir sind auf deinem Totenschiff. Von allen 32 Winden dient uns keiner mehr.
ringsum die wilde See und über uns die rote Wetterwolke. Was kümmert's dich, ob dich der Hai verschlingt, ob dich der Blitzer schlägt? Das gilt ja gleich. Und etwas Besseres sagt dir kein Prophet. Drum stopfe dir die Ohren zu wie ich und lass dein innerstes Gelüsten los. Das ist der Todgeweihten letztes Recht. Schwarz war's zuerst, es blitzte nur bei Nacht, wie Katzen, wenn man sie im Dunkeln streicht. Da rissen sich zwei Kinder um ein Stück, sie warfen sich in ihrem Zorn damit, und eines traf das andere zu Tod. Er fängt was Neues an, nur zu, nur zu. Nun ward das Feuer gelb, es funkelte, und wer es erblickte, der begehrte sein und ließ nicht ab. Dies habe ich nie gehört, er träumt wohl. Da gibt es wildern Streit und Giftgeneid, mit allen Waffen kommen sie, sogar dem Pflug entreißen sie das fromme Eisen und töten sich damit. Was meint er nur? In Strömen rinnt das Blut, und wie es erstarrt, verdunkelt sich das Gold, um das es floss, und strahlt in hellem Schein. Aha, er meint das Gold. Schon ist es rot und immer röter wird's mit jedem Mord. Auf, auf, was schont ihr euch? Erst wenn kein Einziger mehr am Leben ist, erhält's den rechten Glanz. Der letzte Tropfen ist nötig wie der erste. Oh, ich glaub's. Wo blieb's? Die Erde hat es eingeschluckt, und die noch übrig sind, zerstreuen sich und suchen Wünschelruten. Töricht Volk, die gierigen Zwerge haben's gleich erhascht und hüten's in der Tiefe. Lasst es dort, so habt ihr ewigen Frieden. Wachst du auf? Umsonst, umsonst, es ist schon wieder da. Und zu dem Fluch, der in ihm selber liegt, hat noch ein neuer sich hinzugesellt. Wer es je besitzt, muss sterben, ehe es ihn freut. Er spricht vom Hort, nun ist mir alles klar. Und wird es endlich durch den Wechselmord auf Erden herrenlos, so schlägt ein Feuer daraus hervor mit zügelloser Glut, das alle Meere nicht ersticken können, weil es die ganze Welt in Flammen setzt. Wer naht sich da? Es ist die Fürstin selbst. Geht die so spät zu Bett? Komm, stehen wir auf. Was fällt dir ein? Nein, nein, wir bleiben sitzen. Das brächt uns wenig Ehre, denn sie ist ein edles Weib und eine Königin. Sie würde denken, dass wir uns aus Furcht erheben. Balmung, tu nicht so verschämt. Dein Auge funkelt dreuend durch die Nacht wie ein Komet. Ein prächtiger Rubin. So rot, als hätte alles Blut getrunken, das je vergossen ward mit diesem Stahl. Da sitzt der Mörder. Wessen Mörder, Frau? Der Mörder meines Gatten. Weckt sie auf! Sie geht im Traum herum! Dein Gatte lebt! Ich habe doch zur Nacht mit ihm gezecht und stehe dir mit diesem guten Schwert für seine Sicherheit. Oh. Pfui, er weiß recht wohl, von wem ich sprach, und stellt sich an, als wüsste er es nicht. Du sprachst von deinem Gatten, und das ist Etzel, dessen Gast ich bin. Doch es ist wahr, du hast den zweiten schon. Denkst du in seinen Armen noch an den ersten? Nun freilich, diesen schlug ich tot. Ihr hört! War das hier unbekannt? Ich kann's erzählen. Der Spielmann steigt die Fiedel wohl dazu. Im Odenwald, da springt ein munterer Quell. Nun, heulen! Tut, was euch gefällt! Ich frag nicht mehr, ob ihr es zu Ende bringt! Zu Bett, du hast jetzt andere Pflichten! Deinen Hohn ersticke ich gleich in deinem schwarzen Blut. Auf, Etzels Würde, auf! Und zeigt es ihm, warum ich in das zweite Ebet stieg! So gilt hier wirklich Mord und Überfall? Auch gut. Das Eisen kühlt schon allzu stark und nichts vertreibt den Frost so bald wie dies. Heran! Ich seh der Köpfe mehr als Rümpfe. Der Helme Glanz verriet euch längst. Ach, sie fliehen! Schickt Äpfel die? Nein, Hund. Ich tat es selbst. Und sei gewiss, du wirst mir nicht entkommen, wenn du auch noch die nächste Sonne siehst.
Ich will zurück in meine Siegfrieds Gruft, doch muss ich mir das Totenhemd erst färben. Und das kann nur in deinem Blut geschehen. So ist es recht. Was heucheln wir, Kriemhild? Wir kennen uns. Doch merket ihr auch dies. Gleich auf das erste Meisterstück des Hirsches, dem Jäger zu entrinnen, folgt das zweite, ihn ins Verderben mit hinabzuziehen. Und eins von beiden glückt uns sicherlich. Was gibt es hier? Die alte Klägerin. Ich rufe Klage über Hagen Tronje und fordere jetzt zum letzten Mal Gericht. Du willst Gericht und pochst den Waffen an. Ich will, dass ihr im Ring zusammentretet und dass ihr schwört, nach Recht und Pflicht zu sprechen. Und dass ihr sprecht und euren Spruch vollzieht. Das weigere ich. So gib den Mann heraus. Das tue ich nicht. So gilt es denn Gewalt. Doch nein. Erst frag ich um. Mein Giselher und Gerenoth, ihr habt die Hände rein. Ihr dürft sie ruhig an den Mörder legen. Euch kann er der Genossenschaft nicht sein. So tretet ihr denn frei von ihm zurück und überlasst ihn mir. Wer zu ihm steht, der tut's auf seine eigene Gefahr. Sein Los ist unseres. Wie? In den Wald seid ihr nicht mitgeritten und habt die Tat verdammt, dass sie geschah. Jetzt wollt ihr sie verteidigen. Oh, Schwester! Halte ein! Wir können ja nicht anders! Kann denn ich? Was hindert dich? Wir häuften ewige Schmach auf unser Haupt, wenn wir den Mann verließen, der uns in Not und Tod zur Seite stand. Das habt ihr längst getan. Ihr habt die Treue gebrochen, als es höchste Tugend war, nicht einen Fingerbreit von ihr zu wanken. Wollt ihr sie halten? Nun es Schande ist, nicht die Verschwägerung und das nahe Blut, nicht Waffenbrüderschaft, noch Dankbarkeit für Rettung aus dem sicheren Untergang. Nichts regte sich für ihn in eurer Brust. Er ward geschlachtet wie ein wildes Tier. Fällt alles das, was nicht ein Sandkorn wog, als es Erbarmen mit dem Helden galt, auf einmal wie die Erde ins Gewicht, nun seine Witwe um den Mörder klopft? Dann siegelt ihr die Tat zum zweiten Mal und seid nicht mehr durch Jugend halb entschuldigt. Vergiss dich selbst und deinen Teil nicht ganz. Du trägst die größte Schuld. Ich? Du, ja, du. Ich liebte Siegfried nicht, das ist gewiss. Er hätte mich auch wohl nicht geliebt, wenn ich erschienen wäre in den Niederlanden, wie er in Worms bei uns. Mit einer Hand, die alle unsere Ehren spielend pflückte und einem Blick, der sprach, ich mag sie nicht. Ich hätt's verschluckt, das schwöre ich dir bei meines Königs Leben, so tief der Groll mir auch im Herzen saß. Da aber kam der scharfe Zug im Kampf. Er stand, du selbst verrietst es uns im Zorn, auf einmal Eid und Pflicht vergessen da. Und hätte Herr Gunther ihm vergeben wollen, so hätte er auch sein edles Weib verdammt. Ich leugne nicht, dass ich den Todesspeer mit Freuden warf. Und freue mich noch jetzt. Doch deine Hand hat ihn mir dargereicht. Drum büße selbst, wenn hier zu büßen ist. Und büße ich nicht. Was könnte dir geschehen, das auch nur halb an meine Qualen reichte? Sieh diese Krone an und frage dich. Sie mahnt an ein Vermählungsfest, wie keins auf dieser Erde noch gefeiert ward. Ein Schauderküssen zwischen Tod und Leben, gewechselt in der fürchterlichsten Nacht. Und an ein Kind, das ich nicht lieben kann. Doch meine Hochzeitsfreuden kommen jetzt. Wie ich gelitten habe, will ich schwelgen. Ich schenke nichts. Die Kosten sind bezahlt. Und müsste ich 100 Brüder niederhauen, um mir den Weg zu deinem Haupt zu bahnen, so würd ich's tun, damit die Welt erfahre, dass ich die Treue nur um Treue brach. Nun werft euch in die Kleider
aber nehmt die Waffen statt der Rosen in die Hand. Sei unbesorgt, ich halte fest zu dir. Und nimmer krümmt sie mir ein Haar, auch hab ich's nicht um sie verdient. Sie tut's, mein Giselher. Drum rate ich, reite nach Bechlaren zurück. Dass sie dich ziehen lässt, bezweifle ich nicht. Doch mehr erwarte ich von ihr. Und eile, sie hat ja recht. Ich tat ihr grimmig weh. Du hast schon manchen schlechten Rat gegeben. Dies ist der schlechteste. Volker, begreifst du den? Er hat kein mildes Wort mit mir gesprochen, seit wir zurück sind aus dem Odenwald. Und jetzt? Ich habe nie an ihm gezweifelt, so finster seine Stirn auch war. Gib acht. Er flucht dir, doch er stellt sich vor dich hin. Er tritt dir mit der Ferse auf die Zehen und fängt zugleich die Speere für dich auf. Des Weibes Keuschheit geht auf ihren Leib, des Mannes Keuschheit geht auf seine Seele. Und eher zeigt sich dir das Mägdlein nackt, als solch ein Jüngling dir das Herz entblößt. Es tut mir leid um dieses junge Blut. Der Tod steht aufgerichtet hinter uns. Ich wickle mich in seinen tiefsten Schatten. Und nur auf ihn fällt noch ein Abendrot. Hast du nicht was zu holen aus Bechlaren? Nicht, dass ich wüsste. Oder was zu schicken? Noch weniger, Fürst. Nun, so schneide dir mit deinem Degen eine Locke ab. Da stiehlt sich einer unterm Helm hervor. Wozu? Damit du was zu schicken hast. Zu deinem Boten wähle Giesel her. Und gib ihm auf, an keinem Blumengarten vorbeizureiten, ohne eine Rose für seine Braut zu pflücken. Ist der Strauß beisammen, steckt er ihn in meinem Namen ihr an die Brust und ruht sich aus bei ihr, bis sie aus deiner Locke einen Ring für mich geflochten hat. Dass ich den Dank verdiene, wird sich zeigen. Königin, es wird nicht gehen. Befiehl es ihm mit Ernst. Du bist ja jetzt sein Vater, er dein Sohn. Und wenn er den Gehorsam dir verweigert, so wirfst du ihn zur Strafe in den Turm. Wie könnte ich Lock das? Ihn mit List hinein, wenn's mit Gewalt nicht geht. Dann ist's so gut, als wäre er auf der Reise. Und bevor er sich befreien kann, ist alles aus. Der jüngste Tag ist auch der kürzeste. Erwidere nichts! Wenn deine Tochter dir am Herzen liegt, so tust du, was ich sage. Ich machte dir ein königlich Geschenk, denn... Doch du kannst wohl selber prophezeien. Die blutigen Kometen sind am Himmel anstatt der frommen Sterne aufgezogen und blitzen dunkel in die Welt hinein. Die guten Mittel sind erschöpft, es kommen die Bösen an die Reihe, wie das Gift, wenn keine Arznei mehr helfen will. Und erst wenn Siegfrieds Tod gerochen ist, gibt's wieder Missetaten auf der Erde. Solange aber ist das Recht verhüllt und die Natur in tiefen Schlaf versenkt. Herr Rüdiger, keine Waffenspiele heute. Ich bitte euch, sagt's den Herren von Dänemark und Thüringen auch. Herr Rüdiger, noch eins. Was habt ihr mir zu Worms am Rhein geschworen? Dass dir kein Dienst geweigert werden soll. Geschah das bloß in eurem eigenen Namen? Was Rüdiger gelobte, halte ich. So fordere ich des Mörders Haupt von dir! Ich bring's dir auch, wenn er dir nicht das meine zu Füßen legt. Nun geht, Herr Rüdiger. Wozu denn noch? Bei Waffenspielen gibt es immer Streit und nie vollbringt ihr euer Werk so leicht, als wenn die wilde Flamme einmal lodert und alles grimmig durcheinander rast. Nein, Kriemhild, nein. So ist es nicht gemeint. Solange unter meinem Dache verweilt, wird ihm kein Haar gekrümmt. Ja, könnte ich ihn durch bloße Wünsche töten, wäre er sicher. Was soll noch heilig sein, wenn nicht der Gast? So redest du? Ha, das wird dir schlecht gedankt. Man hält dich für den Brecher und Verächter von Brauch und Sitte, für den Hüter nicht. Man sieht mich, wie ich war, nicht wie ich bin. Ich ritt einmal das Ross, von dem dir nachts in dem gekrümmten, funkelnden Kometen am Himmel jetzt der Schweif entgegenblitzt. Im Sturme trug es mich dahin. Ich blies die Throne um. Zerschlug die Königreiche und nahm die Könige an Stricken mit. So kam ich, alles vor mir niederwerfend und mit der Asche einer Welt bedeckt nach Rom, wo euer hoher Priester thront.
den hatte ich bis zuletzt mir aufgespart. Ich wollte ihn samt der Schar von Königen in seinem eigenen Tempel niederhauen, um durch dies Zorngericht an allen Häuptern der Völker durch dieselbe Hand vollstreckt zu zeigen, dass ich Herr der Herren sei und mit dem Blute mir die Stirn zu salben, wozu ein jeder seinen Tropfen gab. So habe ich mir den Etzel stets gedacht. Sonst hätte Herr Rüdiger mich nicht geworben. Was hat ihn denn verwandelt? Ein Gesicht furchtbarer Art, das mich von Rom vertrieb. Ich darf es keinem sagen. Doch es hat mich so getroffen, dass ich um den Segen des Greises flehte, welcher mich den Tod geschworen hatte und mich glücklich pries, den Fuß zu küssen, der den Heilchen trug. Was denkst du denn zu tun, den Eid zu lösen? Mein Ross steht immer noch gesattelt da. Du weißt, es ist schon halb zum Stall heraus. Und wenn sich's wieder wandte und den Kopf in Wolken tiefer steckte, so geschah's aus Mitleid und Erbarmen mit der Welt, die schon sein bloßer Schweif mit Schrecken füllte. Denn seine Augen zünden stete an aus seinen Nüstern dampfen Pest und Tod. Und wenn die Erde seine Hufen fühlt, so zittert sie und hört zu Zeugen auf. Sobald ich winke, ist es wieder unten und gern besteige ich's in gerechter Sache zum zweiten Mal und führe Krieg für dich. Ich will dich rächen an den Deinigen für all dein Leid. Sei unbesorgt und harre ruhig aus. Ich bringe dir für jeden Becher Wein, den sie hier trinken, eine Kanne Blut, wenn ich auch jetzt die Mücken für sie klatsche. Nur duld ich nicht Verrat und hin. Sei mir gegrüßt, ihr Vetter. Doch warum noch jetzt in Harnisch? Das ist Brauch bei uns, wenn wir auf Feste gehen. Wir tanzen nur nach dem Geklirr der Degen. Und wir hören sogar die Messe mit dem Schild am Arm. Die Sitte ist besonders. Das Gewissen verlangt es so. Dank, edle Wirtin, Dank. Wo sind denn meine Knechte? Wohl versorgt. Mein Bruder steht für sie. Und ich stehe für meinen Koch. Das ist das Wichtigste. Der leistet wirklich viel. Ich hörte oft, der Heune haue vom lebendigen Ochsen sich eine Keule ab und reite sich sie mürbe unterm Sattel. Das geschieht, wenn er zu Pferde sitzt und wenn es an Zeit gebricht, ein lustiges Feuer anzumachen. Im Frieden sorgt er auch für seinen Gaumen und nicht bloß für den undankbaren Bauch. Schon gestern Abend habe ich das bemerkt. Und solch ein Saal dabei. Auf dieser Erde kommt nichts dem himmlischen Gewölb so nah. Man sieht sich um nach dem Planetentanz. Den haben wir nun freilich nicht gebaut. Es ging mir wunderlich auf meinem Zug. Als ich ihn antrat, war ich völlig blind. Ich schonte nichts, ob Scheune oder Tempel, Dorf oder Stadt, ich warf den Brand hinein. Doch als ich wiederkehrte, konnte ich sehen. Und halbe Trümmer, um die letzte Stunde mit Sturm und Regen kämpfend, drangen mir das Staunen ab, dass ich den Bau versagte, also noch stand in seiner vollen Pracht. Das ist natürlich. Sieht man doch den Toten auch anders als den Lebendigen und gräbt ihm mit demselben Schwert ein Grab, mit dem man kurz zuvor ihn niederhieb. So hatte ich auch dies Wunderwerk zerstört und fluchte meiner eigenen Hand, als ich ihn Schutt nach Jahren wieder vor mir sah. Da aber trat ein Mann zu mir heran, der sprach, ich hab's das erste Mal erbaut, es wird mir auch das zweite Mal wohl glücken.
den nahm ich mit und darum steht es hier. Wo bleiben aber heute die Geiger nur? Es ist ja einer da, der alle anderen zum Verstummen bringt. So spielt denn auf, Herr Volker. Sei es darum. Nur sagt mir, was ihr hören wollt. Sogleich. Seht ihr dies Kind, das mehr der Kronen erbt, als es auf einmal Kirschen essen kann? So singt und spielt zu seinem Ruhm und Preis. Nun, Vettern, ist der Junker groß genug für seine Jahre? Gebt ihn erst herum, dass wir ihn recht besehen. Ja, mach du den Hof, mein Sohn, bis man ihn dir macht. Nun, Herr Hagen? Ich möchte schwören, er lebt nicht lange. Ist er denn nicht stark? Ihr wisst, ich bin ein Elfenkind und habe davon die Totenaugen, die so schrecken. Doch auch das doppelte Gesicht. Wir werden bei diesem Junker nie zu Hofe gehen. Das spricht wohl nur dein Wunsch. Macht ihr es gut, Herr Volker. Stimmt nicht länger. Der junge König nimmt's noch nicht genau. Schmeckt's denn halt so gut? Du hör mal zu, die Zeche ist bezahlt. Dankwart, was ist geschehen? Von allen den Burgunden, die ihr mir anvertrautet, ist nicht einer am Leben mehr. Das war für euren Wein. Du triefst von Blut. Das ist nur roter Regen. Du siehst, es quillt nicht nach. Doch alle anderen sind hin. Das Kind, mein Kind, er bricht es um. Nun, lass denn sehen. Wer Totengräber ist, ich! Ich wusste nichts vom Mord an euren Knechten und hätte ihn so bestraft, dass ihr mir selbst ins Schwert gefallen wärt. Dies schwöre ich euch. Dies aber auch. Jetzt seid ihr aus dem Frieden der Welt gesetzt und habt zugleich die Rechte des Kriegs verwirkt. Wie ich aus meiner Wüste hervorbrach, unbekannt mit Brauch und Sitte, wie Feuer und Wasser, die vor weißen Fahnen nicht stehen bleiben und gefaltene Hände nicht achten, räch ich meinen Sohn an euch und auf mein Weib. Ihr werdet diesen Saal nicht mehr verlassen. Ihr, Herr Dietrich, bürgt mir dafür. Doch was den Heunenkönig auf dieser Erde einst so furchtbar machte, das sollt ihr sehen in diesem engen Raum. Wie lange soll der Jammer denn noch dauern? So lange fürchte ich, bis der Letzte fiel. Sie werden Herr des Feuers. Seht nur! Seht! Schon schluckt der Rauch die lichte Flamme ein. Hildebrand, dann löschen Sie mit Blut. Sie warten drin bis an das Knie und können Ihre Helme als Eimer brauchen. Etzel, du bist fürchterlich. Das Schreckgesicht, das du gesehen am Himmel, das stellst du wohl auf Erden vor uns hin. Nun, Waffenmeister? Schießt! Oh!
Wollt ihr da nicht ein Ende machen? Ich? Wie könnte ich das? Ich bin des Königsmann. Und umso mehr verpflichtet, treu zu bleiben, als ich mich freiwillig und aus bloßem Herzensdrang ihm unterwarf. Die Zeit ist abgelaufen, die ihr selbst euch setztet, im Gehorsam euch zu üben und eure Zeugen leben. Heute das. Heute oder nie. Die Helden können sterben, die Gott bis jetzt so wunderbar verschont. Dann soll ich eben bleiben, was ich bin. Das setzt dich mir zum Zeichen, wie du weißt, ob ich die Krone wieder tragen oder bis an den Tod zu lehen gehen soll. Und ich bin zu beidem gleich bereit. Nun, wenn ihr selber schweigt, so rede ich. Das tust du nicht. Auch bessertest du nichts. Mein Hildebrand, wenn eine Feuersbrunst im Haus entsteht, so kehrt der Knecht noch um, der seiner Pflicht gerade ledig ward und hätte schon die Schwelle überschritten. Er zieht die Feierkleider wieder aus und wirft sein Bündel hin, um mitzulöschen. Und ich zöge ab am jüngsten Tag. Seht, sie werfen wieder Tote aus den Fenstern. Herr, endigt jetzt. Der Teufel hat genug. Wenn ich auch wollte, wie vermöchte ich's wohl? Hier hat sich Schuld in Schuld zu fest verbissen, als dass man noch zu einem sagen könnte, tritt du zurück. Sie stehen in gleichem Recht. Wenn sich die Rache nicht von selbst erbricht und sich vom letzten Brocken schaudernd wendet, so stopft dir keiner mehr den grausen Schlund. Nun, Waffenmeister, wie viele leben denn noch? Wie viele tot sind, siehst du hier? Alle Burgunden, die ins Land gezogen, sind auch gefallen. Aber Hagen lebt. An 7000 Heunen liegen dort. Und Hagen lebt. Der stolze Iring fiel. Und Hagen lebt. Der milde Thüring auch, die Völker mit. Und Hagen lebt. Schließt eure Rechnung ab. Und wer dir selbst darin die letzten Posten, die ganze Welt bezahlt mich nicht für ihn. Unhold! Was schiltst du mich? Doch schilt mich nur. Du triffst, was du gewiss nicht treffen willst, denn was ich bin, das wurde ich durch die, die ihr der Strafe gern entziehen möchtet. Und wenn ich Blut vergieße, bis die Erde ertränkt und einen Berg von Leichentürme, bis man sie auf dem Mond begraben kann, so häufig ihre Schuld, die meine nicht. Sie haben mir die Gedanken umgefärbt. Bin ich verräterisch und falsch? Sie lehrten mich, wie man den Helden in die Falle lockt. Und bin ich für des Mitleids Stimme taub? Sie waren's, als sogar der Stein zerschmolz. Ich bin in allem nur ihr Widerschein. Und wer den Teufel hasst, der spuckt den Spiegel nicht an, den er befleckt mit seiner Larve. Er schlägt ihn selbst und jagt ihn aus der Welt. Ist König Etzel hier? Ich sprech für ihn! Was wollt ihr? Auf den Kampf in freier Luft! Das weigere ich euch! Und wer ist nach mir gegangen? So gibt's auch drinnen keinen Kampf, als den mit Hunger, Durst und Feuer. Der König kommt. Herr Etzel, ist geschehen mit eurem Willen, dass man den Saal in Brand gesteckt, als wir die Wunden uns verwandeln? Habt ihr uns die Toten ausgeliefert? Habt ihr mir nicht selbst mein Kind verweigert? Wir pflegen unsere Toten zu verbrennen. Wenn euch das unbekannt gewesen ist, so wisst ihr es jetzt. Dann seid ihr quitt mit uns. Gewährt uns denn, was ihr nicht weigern könnt, wenn ihr den größten Schimpf nicht wagen wollt. Der größte Schimpf ist, euch das Ohr zu leihen. Schießt! Schießt! Trägt sie die Krone? Was wollt ihr mehr? Ich legte euer Los in Schwesterhand! Die Toten hielten sie als Pfand zurück, um auch die Lebenden hineinzulocken, die nicht aus Torheit kamen! Stamm und Stamm! Sie haben meinen ausgelöscht! Sie sollen auch selbst nicht verrennen! Herr Rüdiger, warum habt ihr noch nicht das Schwert gezogen, um auf die Nibelungen einzuhauen? Ich? Habe ich sie nicht selbst ins Land gebracht? Drum eben ist es an dir, sie fortzuschaffen. Nein, König, das begehrst du nicht von mir. Du hast mir kaum gestattet, dir die Dienste zu leisten, die ich dir entgegentrug, und solltest fordern, was ich weigern müsste, und hinge Haut und Haar und alles dran. Ich kann und will sie nicht verteidigen, doch hab ich sie auf Treue hergeführt. Und darf ich sie nicht schützen gegen dich, so leih ich dir doch auch nicht meinen Arm. Du sprichst von Treue, Rüdiger. Ich darf dich wohl zum Zeugen nehmen, dass ich sie heilig zu halten weiß. Doch gilt das hier?
Ich habe sie mit Wein und Brot begrüßt, als sie die Donaugrenze überschritten und sie geleitet bis zu eurer Schwelle. Kann ich das Schwert wohl gegen sie erheben, nun sie in ihren größten Nöten sind? Du tust das, wärst du noch ein freier Mann und könntest dich entscheiden, wie du willst. Du bist bis an den letzten Atemzug mein Knecht und darfst mir keinen Dienst verweigern. Wohlan denn? Dieser ist es, den ich will. Ich kann nicht sagen, dass du lügst. Und doch ist's nicht viel besser. Denn ein anderes Weib hat meinen Eid gefordert und erhalten. Ein anderes aber legt ihn heute aus. Ich hab dich auch geschont, solange ich konnte. Und ruf dich ganz zuletzt. Barmherzigkeit! Was soll ich sagen, wenn mein Eid an mir der junge Gisela entgegentritt und mir die Hand zum Gruße beut? Und wenn mein Alter seine Jugend überwindet? Wie trete ich wohl vor meine Tochter hin? Dich treibt der Schmerz um den Verlorenen. Willst du ihn auf ein Kind, das liebt wie du und nichts verbrach, vererben und es töten? Das tust du, wenn du mich zum Rächer wählst, denn wie das Blutgelos auch fallen mag, ihr wird der Sieger immer mitbegraben und keiner von uns beiden darf zurück. Das alles hättest du erwägen sollen, bevor der Bund geschlossen ward. Du wusstest, was du geschworen hast. Nein, das wusste ich nicht! Und beim allmächtigen Gott, du hast es selbst noch weniger gewusst. Das ganze Land war deines Preises voll. In deinem Auge sah ich die erste Träne und zugleich die letzte auch. Denn alle anderen hattest du abgewischt mit deiner milden Hand. Wohin ich trat, da segnete man dich. Kein Kind ging schlafen, ohne dein zu denken. Kein Becher ward geleert. Du hattest ihn gefüllt. Kein Brot gebrochen und verteilt. Es kam aus deinem Korb. Wie konnte ich glauben, dass diese Stunde folgte? Eher hätte ich bedächtig vor dem Eid den eigenen Hals mir ausbedungen, als die Sicherheit der Könige deiner Brüder. Wärst dir selbst wohl in den Sinn gekommen, wenn du sie im Kreis um deine alte graue Mutter versammelt hast, um in den Dom zu gehen, dass du dereinst ihr Leben fordern würdest? Wie sollte ich's denn ahnen? Und den ersten und den edelsten der Jünglinge verschmähen, als er um meine Tochter warb. Die Tür steht offen für sie alle, bis auf einen. Wenn sie die Waffen drinnen lassen wollen und draußen Frieden schwören, sind sie frei. Geh hin und rufe sie zum letzten Mal. Bist du es, Schwester? Habe doch Erbarmen mit meinem jungen Leib. Diesel her, komm nur herab! Der jetzt beim Mahle sitzt und wäre noch so hungrig, soll dir weichen. Und ich selbst kredenze dir des Kellers kühlsten Trunk. Ich bin ja nicht allein. So bringe mit, was Ute wiegte, dass sie nicht mit Schmerz begraben muss, was sie mit Lust gebar. Wir sind noch mehr. Du wagst nicht dran zu mahlen. Nun ist die Gnadenzeit vorbei. Und wer noch Schonung will, der schlage erst das Haupt des Trödlers ab. Und zeig's! Mich freut mein Wort! Du siehst. Das eben ist's, was mich empört. Heut sind sie untreu, morgen wieder treu. Das Blut des Edelsten vergießen sie wie schmutziges Wasser. Und den Höllengestein, den Adern dieses Teufels kocht, bewachen sie. Bis auf den letzten Tropfen, als wäre aus dem heiligen Gral geschöpft. Der grimmige Mörder sprach am Sarg in bitterem Hohn zu mir, dein Siegfried war vom Drachen nicht zu trennen und man schlägt die Drachen tot. Das wiederhole ich jetzt. Ich schlag den Drachen tot und jeden mit, der sich zu ihm gesellt und ihn beschirmt. Ihr habt den Kampf verlangt, als ich gebot, sie mit den stillen Schrecken einzuschließen, die nach und nach aus allen Wänden kriechen und wachsen wie der Tag. Ihr habt den Hunger beneidet um sein Totengräberamt, als ich ihm übertrug. Und statt zu lachen, wie die Verlorenen euch aus List verhöhnten, um euch hineinzulocken, eure Waffen emporgehalten und durchs erste Murren ein Jahr von mir ertrotzt. Nun fechtet's aus! Ich werd's auch an mir selbst nicht fehlen lassen, wenn mich die Reihe trifft, denn Wort ist Wort. Was ist denn das? Das tönt wie Becherklang. Mich dünkt, sie höhnen uns. Das ist die Art der Fröhlichen. Sie scheppern mit den Helmen und stoßen an. Sie sitzen auf den Toten und trinken Blut. Sie trinken aber doch!
rührt dich denn nichts? Noch niemals standen Männer zusammen wie die Nibelungen hier. Und was sie auch verbrochen haben mögen, sie haben's gut gemacht durch diesen Mut und diese Treue, die sie doppelt ehrt, wenn's ist, wie du gesagt. Mein Herr und König, du hast mich so mit Gaben überschüttet und mir den Dank dafür so ganz erlassen, dass dir kein Knecht verpflichtet ist wie ich. Kriemhild, ich habe dir den Eid geschworen und muss ihn halten, das erkläre ich laut für meine Pflicht und mäkle nicht daran. Wenn ihr mich dennoch niederknien seht, so denkt des Hirsches, der in höchster Not sich auch noch gegen seinen Jäger wendet und ihm die einzige blutige Träne zeigt, die er auf dieser Erde weinen darf, ob er vielleicht Erbarmen in ihm weckt. Ich flehe nicht um Gold und Goldeswert, nicht um mein Leben oder meinen Leib, nicht einmal um mein Weib und um mein Kind, das alles fahre hin. Ich flehe zu euch um meine Seele, die verloren ist, wenn ihr mich nicht von diesem Eide löst. Du tust mir leid, allein du musst hinein. Herr Etzel, euch befehle ich Weib und Kind und auch die armen Landsvertriebenen. Denn was ihr selbst an mir getan im Großen, das habe ich euch im Kleinen nachgemacht. So schwer wie ich ward noch kein Mensch geprüft. Denn was ich tun und was ich lassen mag, so tue ich bös und werde drob gescholten. Und lass ich alles, schilt mich jedermann. Und den schwersten Kampf. Jetzt soll sich würgen, was sich liebt. Du meinst? Trat die Versöhnung je in Eisen auf. Braucht man den Panzer, um sich zu umarmen? Treibt man die Küsse mit den Schwertern ein? Und nimmt man all sein Volk als Zeugen mit? Wir tauschten alle in Bechlaren die Waffen. Ich trag die seinen, er die meinigen. Und das geschieht in aller Welt doch nur, wenn man sich niemals wieder schlagen will. Hier gilt das nicht. Nein, reicht euch nur die Hände und sagt euch gute Nacht. Wir sind am Ziel. Willkommen, Rüdiger! Ich bin taub. Ach. Musik! Musik, schlagt an die Panzerrassel mit den Speeren. Ich habe jetzt das letzte Wort gehört. Bringt mir den Helm! Wer ist gefallen? Dein Bruder Gernot. Er hat's gewollt. Was ist das für ein Licht, das mich so blendet? Ich sehe nicht mehr. Der Balmung. Hagen schreitet in einem Meer von Funken, wo er haut. In Regenbogenfarben tanzen sie um ihn herum und beißen in die Augen, dass man sie schließen muss. Das ist ein Schwert. Es schlägt die tiefsten Wunden und es macht sie unsichtbar durch seinen Blitz. Jetzt hört der Schnitt ein. Wie steht's? Der hat gemäht. Wie wenig Halme heben noch ihr Haupt. Auch Giselher. Was ist mit Giselher? Er liegt. Er liegt? Nun wohl. So ist es aus. Der Tod hat wieder Odem und es bricht von Neuem los. Wie wütet Rüdiger! Der löst den Eid so treu, erzählt er es gern. Doch ist er jetzt schon ganz allein. Also, hilf! Man schlägt die Nibelungen ohne mich, oh Gott! Was gibt's? Sie liegen Brust an Brust. Wer? Rüdiger und der Tronja. Schwach und tot? Spar dir den Fluch. Sie waren beide blind vom angespritzten Blut und tasteten herum, um mich zu fallen. Da verzeih's. Jetzt wischen sie die Augen, schütteln sich wie Taucher, küssen sie und... Der Maltras Rüdiger bittet um sein Grab. Nun ist er mir und keiner hält mich mehr. Es ist an mir. Der König kommt zuletzt. Dem
Herrn sei Preis und Dank. Die Kraft der Erde ward in zwei Hälften unter uns verteilt. Die eine kam auf die Millionen, die andere kam auf Dietrich. Ganz allein. Da sind sie. König Gunther und der Tronja. Begnadigt sie so weit, dass ihr es dem Tode überlasst, ob er ein Wunder dulden will. Sie sollen bis morgen sicher sein. Dann steht's bei ihr. Führt sie ins Haus. Herr Hagen, Tronje, hört. Was wollt ihr, Frau? Sogleich. Ist König Etzel der einzige Heunenrecke, der noch lebt? Mich deucht, da rührt sich was. Jawohl. Ein zweiter kriecht mühsam aus dem Totenberg hervor. Er braucht sein Schwert als Krücke. Tritt heran, Verstümmelter. Wenn die gebrochenen Glieder dich tragen wollen, dass ich dich bezahle, denn ich bin deine Schuldnerin. Herr Hagen, wo ist der Hort? Ich frag das nicht für mich, ich frag für diesen Mann, dem er gehört. Als ich den Hort versenkte, musste ich schwören, ihn keiner Menschenseele zu verraten, solange einer meiner Könige lebt. Kannst du dein Schwert noch brauchen, Heune? Nun so geh und haue den gefangenen König nieder und bringe mir sein Haupt. Der Schuldigste von Utes Söhnen soll nicht übrig bleiben. Das wäre ein Hohn auf dieses Weltgericht. Kennst du dies Haupt? Nun sprich, wo ist der Hort? Das ist das Ende, wie ich mir's gedacht. Unhold, ich hab dich wieder überlistet. Nun ist der Ort nur Gott und mir bekannt. Und einer von uns beiden sagt dir's nicht. Dann, Balmung, leiste deinen letzten Dienst. Kommt hier der Teufel doch noch vor dem Tod? Zurück zur Hölle, Tibels! Hildebrand, ich will's! Nun sollt ich richten, rächen, neue Bäche ins Blut mir leiten. Doch es widert mich, ich kann's nicht mehr. Mir wird die Last zu schwer. Herr Dietrich, nehmt mir meine Krone ab und schleppt die Welt auf eurem Rücken weiter. Im Namen dessen, der am Kreuz erblich,